Ranko Teil 1 der Abschied Toni O reit nicht in die Wälde Schlacht, Jung Ranko, steig vom Pferde! Ich hab geträumt die ganze Nacht vom Karfunkel tief in der Erde. Ich habe geträumt von Hochzeitskerzen, das waren die Irrwische Rot, das waren meine heißen Schmerzen, Jung Ranko, um deinen Tod. Ranko Ich habe geträumt die ganze Nacht von eitel goldenen Scherben. Drum reit ich in die wilde Schlacht, das ist das Glück, ich will es werden. Ich habe geträumt, ein Falke stieg, hoch über mir aufzurechten. Schön, Toni, das ist Ruhm und Sieg, den Ehrenkranz wirst du mir flechten. Toni Und wenn ich fall in der wilden Schlacht, die Brust vom Blei durchschossen, dann hat's die Kugel schnell vollbracht, was Maria im Himmel beschlossen. Dann sollst du pflanzen auf mein Grab, schön Toni, voll Herze leiden, von deinem Fenster einen Rebenstab, Zitisus und Hängeweiden. Teil 2 Von der Klippe der Steilen will den Reiter mit Wogenschwall noch erreichen ereilen. Ranko fähret dahin und lacht, Wölfe, Wetter und Wellen ziehen mir nach in die Schlacht, sind es Ungar Kriegsgesellen. Und das Heideross wild und kühn schüttelt die Mähnen die Grauen, streift wie der Habicht am Boden hin, teiswärts über die Auen. Teil 3 Die Irrwische Der Mai ist gekommen mit den Düften, die Malven blühen auf allen Hagen, die Lärchen schmettern in den Lüften, im Hain die Nachtigallen schlagen. Am Bergwald spielt das Reh das Schlanke, im Abendschein an kühler Quelle, die unter Blumen und Geranke vom Fels zum Moore rieselt helle. Da liegt im Grund ein junger Reiter, die blutge Brust vom Blei durchschossen, die Hand am Schwert noch hält der Streiter, das dunkle Auge halb geschlossen. Rings blühen voll die Mandelbäume und streuen die Blüten auf ihn nieder und wehen ihm zu die letzten Träume, verwebt mit eines Hirtenlieder. Der Fern herüber lässt die Flöte vom abendlichen Berge klingen, wie eines scheidenden Gebete, die sich voll Klage aufwärts schwingen. Jung Ranko schlägt in Pein und Schmerzen die stillen Augen auf, die dunkeln. Irrwische sieht er da wie Kerzen vom nahen Moor herüberfunkeln. Und in des Träumers Sinn vereinen die Lichter sich zum Traumbild helle, er sieht sie auf dem Altar scheinen in der Mariendorfkapelle. Und neben ihm, im Brautagsglanze, schön Toni kniet vor Gottes Bilde, das Haupt umwebt vom Myrtenkranze, in Liebe bebend Wonnemilde. Und wenn des Hirten Töne hallen, hört Ranko hell die Geigen klingen, hört er der Tänzer Jubelschallen, die sich im Hochzeitssaale schwingen. Oh, fackeln schon, willkommene Stunde, nun sie den Heimgang mir bereiten, durch später zecherfrohe Runde zur Kammer mir die Braut geleiten. Der Reiter lächelt da so selig, doch ach, es schwinden in den Mooren die Hochzeitslichter schon allmählich und sind im Dunkel schon verloren. Und Ranko lässt das Haupt nun sinken und neigt es in die Blumen lächelnd, die Mandelbäume wehen und winken, mit Duft den Toten überfächelnd. Und fern herüber von der Flöte die seelenvollsten Töne klingen, wie eines scheidenden Gebete, die sich voll Klage aufwärts schwingen. Gesang der Ungarn nach der Waffenniederlegung bei Vilagos Wir haben heiß gestritten, der Freiheit blutgen Strauß, wir haben schwer gelitten, nun ist das Kampfspiel aus. Zerstampft sind unsere Schanzen vom Fuß der Tyrannei, zersplittert unsere Lanzen und unser Schwert entzwei. Die Völker sahen die trägen, so unerhörten Mord, doch keines mocht sich regen, als mit des Schwätzers Wort. Wir schrien aus tiefstem Herzen, wir sandten Boten viel, sie hörten unsere Schmerzen an wie ein Trauerspiel. Die Flamme unserer Städte trieb sie zur Hilfe nicht, schlug ihnen nur die Röte der Scham ins Angesicht. Wenn unsere Schwerter klangen, im heiß erkämpften Sieg, ohnmächtiges Verlangen zu Herzen ihnen stieg. Wir sollten sie erretten, sie saßen Hand im Schoß und klirrten mit den Ketten, wenn unser Herzblut floss. Dass Gott im Himmel wende, auf sie der Schande flut, so tauchen wir die Hände in unseres Landes Blut und laden vor Gerichte die feige Sklavenwelt, wenn einst die Weltgeschichte den strengen Richtspruch fällt. Nun, Brüder, lasst die klagen, das Leid ist gar zu schwer, als freie Männer tragen wir unseren Gram aufs Meer. Die Woge führt uns gerne an einen fremden Strand, da leuchten auch die Sterne vom lieben Vaterland. Der Freiheit Anker rissen allwärts von ihrem Tauen, der Schiffe Wimpel grüßen, fort über Meeresauen. Ihr treuen Polenstreiter, die uns gelehrt die Schlacht, seid unserer Fahrt Begleiter in Wetter, Sturm und Nacht. Dass wir auch lernen mögen, wie man das Weh erträgt, wenn Gott mit seinen Schlägen den letzten Trost erschlägt. Der alte Pole Auf manchem Felde schon hab ich gekämpft, wo nun die stillen Schläfer lange modern. Doch keine, keine Schlacht hat sie gedämpft, die Schmerzen all, die mir im Busen lodern. Am Stabe wank ich nun daher und bin verflucht wie Ahaswehr. Bei Prager, ach, da schlafen auf dem Wall Mein Vater und die holden Söhne beide. Zur Ruhe gingen die Genossen all. Ich wein, ich wein, dass ich ums Grab sie neide. Oh, Fluch, sie alle starben doch, nur mich trägt diese Erde noch. Durch Pilgert hab ich nun die weite Welt, will zu dem Moslem noch hinunterwallen, will sterben vor des Sarazenen Zelt, vor seines Palasts hohen Gartenhallen, will schüren aus dem Grab die Glut, durchlodern ihn mit Russenwut. Wenn einst der Moskowit vom Balkan sucht, ins Türkenmeer zu schleudern seine Ketten, dass ihm ein Rachegeist entgegenflucht, will ich die Grube mir bei Moslem betten. Dort ziehen mir einst die Polen nach und tilgen aus die alte Schmach. Wen nehme ich mit ins fremde Heidenland? Komm, Schakal, du! Komm, Geier, du und Rabe! Bei euch ich oft ein gastlich Lager fand, lasst nur noch nieder euch auf meinem Grabe, dass ihr mein Weh und meinen Hass krächzt in die Welt ohne Unterlass. Nach der Türkei Flüchtling sind es, die dort fahren, Strom hinab die Donauschnelle, blicken kummervoll vom Boote in die wildbewegte Welle. Kossut hat sein Antlitz weinend tief gesenkt in seine Hände, und die Locke wallt ihm nieder auf das Schwert an seiner Lände. Und er hört nicht, wie die Andern, Bäm, dem Binski ihm zur Seiten, nennen oft den Namen Görgai, Giergut denkend alter Zeiten. Gereise sind sie schon, die Stolzen, reich geschmückt mit Scherb und Schnüren, wie der Feldherrn Brust und Schulter, es geziemet so zu zieren. Ungarknaben zwei am Borde halten in die Wellen nieder die gesenkten Fackeln traurig, Schlaf und Tod, die Zwillingsbrüder. Also stehen sie umschlossen und die Fackeln tropfen zischend in die Wogen und verlöschen mancher Träne sich vermischend. Schnell von dannen schießt die Scheike und das Wetter leuchtet drüben, wo die Donauriffe ragen und der Türkentürme sieben. Ha, Orsova schon am Ufer, wie der Halbmond hoch erglänzet, der Osmanlis stolze Kuppeln mit dem Schimmer golden kränzet. Allah, Allah, groß ist Allah, ruft es laut vom Minarette, schauernd durch die Nächtgestille, Gott ist groß, kommt zum Gebete. Aufgeschreckt aus seinen Träumen, aus den düstern Nachtgedanken, hebet Kossuth auf sein Antlitz, seine Blicke auf, die Kranken. Will sich selbst der Mond verhüllen, dass er dies Gesicht nicht sehe, schrecklich schreit er raus gen Himmel, eines Volkes endlos wehe. Josef Behm, spricht Kossuth hastig, sich erinnernd alter Tage, Nimmer, nimmer kann ich heute mein Haupt, das Helden greise. Jüngling, du, an Kampf und Schmerzen, willst du also früh verzagen? Sieh, dies Herz ist noch von Eisen, und wie viel hat es ertragen? Viermal sah ich, welche Qualen mein geliebtes Polen enden. Oh, wie viele Kämpfe kämpft ich, konnte nicht sein Schicksal wenden. Sieh, mein Haupt ist weiß geworden, will sich wie der Fichte Wipfel müde schon zur Talen neigen von des Lebens grünem Gipfel. Alles hab ich längst begraben, Vaterland und meine Lieben, bin ein Greis und darf nicht rasten von dem Schicksal umgetrieben. Aber wiss es, edler Jüngling, ob sich Gott und Welt verschworen, werd ich noch im Tode rufen, noch ist Polen nicht verloren. Das ist wahr, spricht Behm, der Löwe, an den Säbel schlagend mächtig, der ihm flammt an seiner Seiten wie ein Blitzstrahl mitternächtig. Ob besiegt auch diese Weile von den Hunden dem Barbaren, wollen wir der Freiheit boten stolz die feige Welt durchfahren. Ob wir's enden, ob die Enkel, wenn wir in der Fremd gefallen, werden unsere Heldennamen doch durch die Geschichte hallen. Wohl spricht Kossuth sich erhebend, dass ich einen Trost mag holen, von euch greisen, unbezwungenen, Helden vielgeprüfte Polen. Wohl, wer von der Heimat scheidet, sei's mit Gram, doch frei von Fehle, nicht mit schimpflichem Verrate, hat befleckt die freie Seele. Noch einmal zurück die Dreie blicken von des Schiffesrande nach dem Schauplatz ihres Ruhmes dem geliebten Ungarlande. Jenseits liegt es, tief verschleiert, von der Donau weißem Nebel, diesseits schallt der Ruf der Wachen, blinken Halbmond, Rossschweif, Säbel. Lustige Gestalten kommen, weißbemäntelt, Allah, Rufer, auf den Berberrossen schwebend, wo die Scheike hält am Ufer. Kossuth, Bäm, Dembinski, Helden, oh, wie wühlt's euch da im Herzen! Von dem Schiff springt Kossuth nieder, übermannt von wilden Schmerzen. Tökeli und Durakotschi, meines Schicksals große Ahnen, so betrete ich nun als Bettler, ach, die Erde der Osmanen! An Nikolaus Lenau Schon umflochten, Lenau, dein Haupt, die Selgen, mit dem Sternenschleier der heilgen Nacht dir, liebten dich und reichten den Labebecher göttlichen Wahnsinns. Und schon gehst du lächelnd den Strom hinunter, der ins Reich der Schatten die Welle sendet, wo des Lebens Sehnsucht auf Schwanenflügeln eilet zur Heimat. Heiß entbrannte Kinder der Schmerzen leuchten dir voran die Lieder, die glutenvollen von dem Tränenbade des Augus nimmer, nimmergekühlet. Geh hinab, denn, trauernder Sohn des Äthers, Lenau, wo dein Brüder Hyperion lange dich erwartet, unter den Griechengöttern trinkend Genesung. Aber wir, wir Kämpfenden, stehen verschmachtet in der Zeitenwoge der Endloswüsten, Tantalus gleich, taumelnd auf dunklem Pfaden, Schicksal geblendet. Und des Frühlings duftende Kränze reißen wir vom Haupte uns, heben die Schwerter klagend auf zur Sonne, welche ins Elend scheint der blutenden Menschen. Selig preisen wir die Geliebten, denen schon die Götter lösten des Grames Fessel, in des Herzens lodernde Flammen Gossen kühlende Lähte. Geh hinab nur, heiligen Wahnsinnspriester, Lenau, denn des Sanges Propheten lehren wie Kassandra, nimmer dem Blinden Weisheit, nimmer den Toren. Auf den Weg dir streu ich des Liedes Blumen, fahre wohl, dir rufend, geliebter Wanderer, und es quillt vom Aug mir die Träne, denk ich deiner, o Lenau. Untertitelung des ZDF, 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 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020